Assalamu alaikum, ihr Lieben. Willkommen auf meinem Kanal zu einem neuen, veganen, gesunden Video von mir. Da wir jetzt im Winter nicht an die überaus gesunden, frischen Wildheidelbeeren gelangen können und da nur die wild wachsenden Heidelbeeren zu den Heilpflanzen gehören, die voller Vitalstoffe sind, zeige ich euch heute eine Methode, wie man trotzdem in den Genuss dieser Heilpflanze jetzt im Winter gelangen kann und wie man einen Smoothie daraus zu einem richtigen Booster machen kann. Und der uns in dieser entbehrungsreichen Zeit mit einer ganzen Palette an Vitalstoffen versorgt. Zuerst geben wir dazu 2 Esslöffel Bio-Aronia-Beeren in getrockneter Form in den Vitamix und weichen diese mit etwas von meinem dampfdestillierten Wasser ein. Für mindestens eine halbe Stunde, man könnte sie auch über Nacht einweichen, wie ich das jetzt getan hatte. Am nächsten Tag habe ich dann eine Bio-Zitrone gerieben und den Zester davon dann zu den Aronia-Beeren in den Vitamix gegeben. Der Vitamin-C-Gehalt ist in der Zitronenschale besonders hoch. Auch stecken in der Schale Flavonoide, die eine antibakterielle und entzündungshemmende Wirkung haben. Jetzt geben wir das Fruchtfleisch einer halben Bio-Orange in den Vitamix. Das wird einen Teil der natürlichen Süße in diesem leckeren Smoothie ausmachen. Man könnte übrigens auch den Zester dieser halben Orange mit dazugeben. Jetzt kommen 2 Esslöffel von meinem selbstgemachten Kokosjoghurt hinzu. Mein Video dazu verlinke ich euch hier oben. Und das ist mein Erkältungswundermittel, der fermentierte Honig mit Knoblauch, Zwiebel, Ingwer und Kurkuma. Mein Video dazu kann ich euch hier oben auch nochmal verlinken. Dann kommt ein gehäufter Teelöffel Traubenkernmehl hinzu. Das beinhaltet das OPC, das stärkste Antioxidans. Und jetzt kommt die allerwichtigste Zutat, und zwar wilde Heidelbeeren in getrockneter, rohköstlicher Form. Durch die schonende Trocknung bei gerade mal 25 Grad Celsius bleibt die ganze Palette an Vitalstoffen dieser Heilpflanze weitgehend erhalten und durch die Trocknung liegt das Pulver natürlich in konzentrierter Form vor, sodass ein Vielfaches an wilden Heidelbeeren auf diese 2 Teelöffel passt. Ein kleines Glas Bio-Kokosmilch habe ich noch hinzugegeben und dann den Zester der eben geriebenen Bio-Zitrone. Und jetzt kommen einige vitalstoffreiche Gemüsesorten in Bio-Qualität, die wir entsaften werden. Eine Bio-rote Beete, die wir gerade gesehen haben, dann diese Zitrone, die wir vorhin gerieben hatten, die verwenden wir auch, die Schale von der Orange und ein Stück hier von diesem Rotkohl, der ein vitaler Tausendsasser ist. Ferner werden noch hier diese Karotte entsaftet und ein halber Bio-Apfel, der auch nochmal für die Süße sorgt. Ich werde euch gerne mal mein Video zu diesem Slow Juicer hier oben verlinken, wo ich den vorgestellt habe und wo ich unter anderem erklärt habe, wie nährstoffschonend ein Slow Juicer im Vergleich zu einem Zentrifugalentsafter entsaftet, wodurch man extrem nährstoffreiche Säfte mit intensivem Aroma erhält. Denn man erhält im wortwörtlichen Sinne den gesamten Saft einer gesunden Frucht ohne die lästigen Ballaststoffe dabei, sodass der Körper mit allen wichtigen Vitaminen, Mineralstoffen, Spurenelementen, sekundären Pflanzenstoffen und Antioxidantien versorgt wird, in einer solch großen Menge, die man niemals durch das Essen dieser Früchte erhalten würde. Und zwar deshalb, weil man zum einen so viele Früchte gar nicht auf einmal essen könnte und zum anderen die genannten Stoffe daran sofort absorbiert werden und dem Körper nicht erst nach einem langen Verdauungsprozess zur Verfügung stehen. Die Pflanzenstoffe können also schneller und besser vom Körper aufgenommen werden und ihre Wirksamkeit optimal entfalten. Mein Video zu den gepressten grünen Säften, worin das auch nochmal deutlich wird, verlinke ich euch hier oben auch nochmal gerne. Der einzige Nachteil bei gepressten Säften wäre der, dass im Falle von gepresstem Obst der Blutzuckerspiegel stark ansteigen würde, weil die Ballaststoffe fehlen, die das verhindern würden. Deshalb presst man sich grundsätzlich auch immer nur Gemüse und kein Obst, weil Gemüse sehr zuckerarm ist. In meinem Fall habe ich zwar einen Apfel mit entsaftet, aber da wir hier jetzt den Saft mit dem Smoothie kombinieren, gibt es hier ja genug Ballaststoffe, sodass wir in diesem Fall die Vorteile von beiden Methoden optimal nutzen. Ein kleines Glas Kokosmilch habe ich noch hinzugegeben und jetzt wird diese tolle Mischung einfach gründlich durchpüriert und das geht bei dem Vitamix richtig schnell. Maximal 1 Minute dauert dieser Püriervorgang, sodass Oxidation und Erhitzung dieser wertvollen Inhaltsstoffe kaum stattfinden, die normalerweise in einem herkömmlichen Smoothie den Nachteil desselben darstellen. Durch die Kombination von Smoothie und gepresstem Saft ergänzen sich die Vorteile dieser beiden Methoden auf ideale Weise, weil wir hier in diesem Fall nur wenige, aber wichtige Ballaststoffe benutzen und durch den gepressten Saft
in den Genuss extrem vieler Vitalstoffe gelangen. Alhamdulillah. Was nun den Rotkohl betrifft, so stärkt dieser aufgrund seiner entzündungshemmenden und antioxidativ wirksamen Pflanzenstoffe das Immunsystem und schützt vor zahlreichen Erkrankungen. Denn in ihm stecken unter anderem, wie bei allen Kohlsorten, die gesunden Senfölglykoside. Und was die rote Beete betrifft, so kann sie die Leistungsfähigkeit des Herzens bei Herzinsuffizienz verbessern. Denn der Saft von diesem Gemüse ist äußerst vorteilhaft für die Gefäße, er fördert die Durchblutung und senkt den Blutdruck, was wiederum zu einem leistungsfähigeren Herzen und Gehirn führt. Und das gesunde Heidelbeerpulver hier in dem Smoothie schmeckt nicht nur köstlich, ganz nebenbei hilft es bei allerlei Leiden wie Verdauungsproblemen, Entzündungen und Herz-Kreislauf-Erkrankungen. Die wichtigsten bioaktiven Substanzen in der wilden Heidelbeere sind die Anthocyane. Studien haben gezeigt, dass Anthocyane zu den stärksten Antioxidantien zählen und zum Beispiel gegen Entzündungen, Herz-Kreislauf-Erkrankungen, Übergewicht, Diabetes, Alzheimer, Parkinson sowie Krebs wirksam sind. Dazu kommt, dass in Heidelbeeren neben den Anthocyanen viele weitere sekundäre Pflanzenstoffe wie etwa Chlorogensäure, Resveratrol und Quercetin, aber auch Vitamin C und Vitamin E enthalten sind, die ebenfalls als Antioxidantien fungieren. Durch das Zusammenspiel all dieser Substanzen wird die antioxidative Wirkung immens verstärkt. Und da auch die Aronia-Beere ein starkes Antioxidant und daher ein guter Helfer im Kampf gegen freie Radikale und chronische Entzündungen ist und überdies krebshemmend, antidiabetisch und antibakteriell wirkt, erwirken sie zusammen mit all den anderen gesunden Zutaten einen synergistischen Effekt, sodass wir mit diesem köstlichen Smoothie einen richtigen Booster für unsere Gesundheit erhalten, den wir jetzt im Winter ganz besonders benötigen. Daher kann ich euch diesen gesunden Smoothie sehr empfehlen. Wenn euch das Video gefallen haben sollte, gebt mir gerne einen Daumen nach oben, teilt das Video mit euren Freunden und Bekannten, vergesst nicht das Glockensymbol zu betätigen, damit ihr kein Video von mir verpasst. Liebste Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.